Ich bin Ender, Siru, ich bin Ender, ich bin Ender. Lueg ufe, Baby. Da kommst du nicht rein. Wieso nicht? Oben. Ja, oben, oben, oben. Ich will's doch, ich will's doch. Ich will's doch. Ich hab die Aufnahme. Nein, nein, ich bin wieder raufgelaufen. Ich will's auf. Nein, Ich will's, hast du eine gute Spitzachse? Ich hab die bessere Spitzachse, du machst den. Nein, ist weiss. Es ist weiss, du machst den. Ja, nein. Du, nein. Wir kommen nicht raus. Bau den Block ab, bau den Block ab. Wieso? Hallo und herzlich willkommen hier zurück auf meinem Kanal. Mit dabei ist nicht nur der Sebu von den Feizers, sondern hier Nein. Lars, der Lars. Hallo, ich bin der Lars. Und der Flöru. Und sie haben einen Kanal aufgetan, zusammen mit ihren Ja, haben wir. Freundinnen. The Legend of Us heisst der, oder? Genau. Das ist es so, oder? Ja, genau. Ja. Willst du so? Und Ja, geht tut auch alle, immer nicht scheissen. geht alle rüber, abonniert sie. Dort bringen sie Yu-Gi-Oh! Und Minecraft, oder? Also, ja, Oder genau. es ist einfach so, sonst halt so Sachen, was ihr da Und wollt. sonst noch so Stuff, was so ein bisschen kommt ab und zu, ja, genau. Da kann niemand schauen, aber wenn ihr gleich schaut, weil ihr es eigentlich gar nicht wollt. Verdammt. Ja, genau, wir werden eigentlich gezwungen, alle. Also, wir stehen auch einer vor der Mafia mit einer Knarre. Nur sagen. Hey, logisch, wir haben Bezüge, gell, die haben wir ein bisschen spielen. Ja. Oh, ich bin aber Wir haben eine Kiste hinten im Räumchen, dort wo wir es immer her tun. Oh, Oh aber shit, du bist so blöd. Sebu will schon noch etwas sagen. Ich will nicht zu viel sagen, aber hallo. Nein, er hat schon wieder übertrieben, weißt du. Hat er nicht gesagt. Also, Hat er nicht gesagt. eben, ich und Sebu haben ja bei Varo mitgemacht. Schaut die letzte Folge, wenn ihr das nicht gemacht habt. Enttäuschend. Wir haben Varo gewonnen natürlich. Ist klar. Easy, Easy, kein easy. Problem. Oh, was für ein Skisprung. Und ja, jetzt kommt auch ein bisschen weniger auf dem Kanal. Aber vielleicht probiere ich noch dann mal noch ein bisschen etwas anderes aus als nur Minecraft. Vielleicht. Es ist Sebu, der zu uns kommt. Ich weiß es noch nicht so genau, was ich probiere. Aber vielleicht. Ich habe mir mal so überlegt, vielleicht so etwas zu machen, so Winter in der Schweiz oder so etwas. Winter in der Schweiz. Ja, einfach okay, etwas. in der Nein, ich will Schweiz. vor allem, klar, das Schnittprogramm ein bisschen lernen kennen, mehr in die Richtung, als dass ich einfach Also- dort, weißt, echt so ein schönes Video mache, wo ich vielleicht einfach hochlade, wo ich nicht unbedingt irgendwie etwas schnurre oder so. Und Ah, einfach so ein bisschen, was ja, so. wo ich einfach ein bisschen probiere, etwas Schönes zusammenzuschneiden. Aber vielleicht mache ich so nicht, das ist nur mal so Gay. beim Arbeiten, habe ich mal so einen Gedanken gehabt. Also mit einer schönen Kamera von Krieg oder so. Nein, ich habe kein Geld. Angst und Geld habe ich keine. Haben Sie Angst bekommen? Nein, Angst und Geld habe ich keine. Aber wie willst du die Aufnahme machen? Sag ich nicht. Mit meinem Ist Auge, einer weißt da? du, Zement. Nein, Zement da. ich habe mir es noch nicht überlegt, ich muss es noch ein bisschen ausprobieren, was gut aussieht. So, ja, ich meine, ich nehme Minecraft auch nur in 720p auf und niemand beklagt sich. Es könnte auch daran liegen, dass wir Ah, Hashtag darum ist es so hübsch scheiße. Hashtag ich bin hübsch. Hashtag ich bin hure hübsch. Ja. Kommt von Flo, abonniert ihn. Das merkt man, dass ich Werbung mache. Ja, danke machst jetzt vielmals, extrem gell, Werbung. Das ist nett von für dir. uns alle. Ja. Also sorry, 30 Abonnenten müssen gefeiert werden. Was? Das ist schon ganze 30? Schon 30? Ja. Stell dir vor, die Hälfte schaut nur bei euch vorbei. Ja, Habt ihr geil. dann, 15 15. Aber ist schon gut. Ja. Hey, ja, bist du der Erste, der so gesagt hat. Ja, sicher, weißt du, ich bin im Fall in der Schule. Kennt ihr vielleicht ja noch den Blitz, oder? Wir doch so einen Blitz müssen machen. Habt ihr das auch gemacht? Blitz gerechnet? Blitz rechnen, ja sicher. Ja, Kenn's weißt du. nicht. Und nachher. Ja, dort bin ich aber der Beste gewesen. Ja. Also der Schnellste bin ich gewesen, müssen wir Was, schon 8 Coins? Was? Das ist Zero, ein Riesnig, ja. Siru, Ra, Si, Gureite. Ja, ich weiß, vielleicht, Immer weißt, die vielleicht machen wir jetzt Eskalationen einen rasierten Bär als Kind. Wäre das sexy? Nein, ja, mal ich glaub schon. Aber ja, andererseits, ich will ja rasieren. Nicht, dass ich rasiert werde. Ja, stimmt. Das stimmt. Hashtag Pelz ist das Ja, Beste. das Was? sehe ich. Schon wieder besser. Sebu hat Ah, doch schon ein Sebu. Abo. Das ist sie, ja. Oder hättet ihr noch eine Idee, was man könnte für ein Video machen? Nein, ausser Minecraft. Oder vielleicht auch Minecraft Skywars mit dem Lersu zusammen, weil der hat Ja, Premium-Account weißt- gekauft. Dann müsst ihr einfach 100 Runden schneiden, weil ich sterbe immer. Aber einmal hatte ich eine gute Runde gehabt und die habe ich nicht aufgenommen. Weil ich noch gar nicht an Minecraft Skywars aufgenommen. Welche hast du abgebaut? Vis-à-vis von uns? Hä? Wie lila habe ich abgebaut? Kill? Kill. Ich weiß nicht. Was kannst du machen? Oh. Scheiße, oder? Ja, sonst schaut euch mal das Yu-Gi-Oh! Mit uns. Ja, ich gebe es Yu-Gi-Oh! ja, Das ja, ist ja. das, was ich kann. Und auch etwas für Setz mal Gem, oder? Leute, die Minecraft vielleicht mein nicht checken und gleich müssen schauen, weil sie. Weil sie die einfach feiern, ja. Oder nicht unbedingt, weil sie mich feiern, sondern weil sie noch aufzwingen. Ja, Ich würde jetzt ja nur sagen, sie hat ähnlichen Namen wie Lars und seine Freunde. Oh Ich nein. weiss nicht, Was wovon zwingst du sie das jetzt raus. auf? Nein, sie schaut es, aber sie checkt es nicht. Oh. Es ist süß. Das ist aber süß, ja. Es ist wirklich herzig. Ja. Du. Ja. So, Das ist nicht einfach. Es ist einfach nicht einfach. Was soll ich jetzt wollen? Besseres Schwert vielleicht ausrüsten und dann über zu Ich bin Grün. gestorben! Ja, Grün sind die einzigen, die noch leben. Ja, sie sind aber nicht so schlecht. Vor allem haben sie Es voll. kommt irgendjemand zu uns, glaubst Das ist das Risiko. Ja, du? Das ist ja so. das gehört mir. Haters! Das ist meins. Meins. Ja, Haters! der holt ihn. Der Haters! lenken ab. Okay, gut. Nein! Ist er der? Oh, du. Sehr schön. Es könnte sein, dass mit seiner Aufnahme irgendwann ist einfach nicht mehr von mir hörst und nachher Deine hörst du mal, Kopfhörer ah, endlich! wieder. Deine Kopfhörer wieder. Ja. Classic. Okay. Classic. Hast du ihn gehabt, Lars? Schon? Nein. Hat er noch nicht Was? dort? Nein. Lebt er noch? Haben wir jetzt kein Bett mehr, oder? Ich weiss nicht, wo er ist. Ja, soll ich zurückkommen? Ich weiss es nicht, ich sehe ihn darum nicht. Einer kommt dann noch Ja, über ja, aussen, über unsere Seite, probiert dann noch einer zu kommen. Okay. Das bin Also ich, oder oben beim nicht? Bett ist noch keiner. Einbauen kann er sich auch nicht haben. Nein, weißt du, von innen Sind kommt. wir grün? Nein. Nein, wir sind rot. Wäre ein hoher Fail gewesen. Hm. Ja, jetzt sogar das grüne Bett. Aber jetzt ist Sehr dran schön. bei meinem Eisenturm, hä? Nur, dass ihr es wisst. Vielleicht holt er noch Soll ich nur schauen? Ja, warte, ich geh schnell schauen. Oh, Scheissdreck. Wo ist er? Er ist gar nicht da. Nein, beim Eisen. Weißt du, es gibt jetzt noch einen Eisenturm, dort hinten gibt es noch Eisen. Ah, so. Das ist das, okay. was wir nie brauchen. Ah, okay, weil wir hinten schon immer haben. Sorry. Ja, aber das ist schon gut. Ich bin Ender, Siru, ich bin Ender, ich bin Ender. Schau auf, Baby. Da kommst du nicht rein. Wieso nicht? Oben. Ja, oben. Ich will's doch, ich will's doch. Ich will's doch. Ich hab die Aufnahme. Nein, ich bin wieder raufgelaufen. Ich will's auf. Nein, Ich da will's, ist du eine gute Ich Spitzachse. hab die bessere Spitzachse, du Bastard. Nein, es ist weiss. Es ist weiss, du Bastard. Ja, nein. Wir kommen nicht raus. Bau den Block ab, bau den Block ab. Wieso? Sebu hat's ja. Ja, wir sind beide beim Bett gewesen. Es ist einfach so, es kommen dann erstens zwei. Wie ich einfach Und sicher einer kommt zu uns, gell? Bin ich einfach beim drauf Bett oben, runtergekommen. aber es wäre geil, wenn auch noch einer von euch könnte kommen. Ja, scheisse, dort oben sind zwei, Komm machen zurück. Selbstmord. Ja, eben. Ich komme zurück mit dem Oh Teleporter. Die sind oben! Die sind Ja, Ich ja, komme, kommst ich komme, ich rauf. komme, ich komme, ich komme. Ich habe noch unseren Block, der zwischen mir und ihnen ist, aber ich bin darum nur low equipped. Halt aus, halt aus, equippen Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. 4, 3, Ich bin 2, tot! Ich weiß nicht 1. Wo bist du? Mal oben. Ah! Der kommt! Sie sind oben. Der cheatet, Alter! Was? Er hat gar kein, ich weiss gar nicht, von wo der kommt, er hat gar nicht können kommen. Alter, er hat durch den Block durch müssen. Und da oben ist ein Eisenblock und er ist vorhin dort oben gewesen, es kann gar nicht Es gehen. hat zwei Eingänge, das hast du gesehen, oben nachher. Ja schon, aber ich weiss ja, unter der Wer Leiter sonst oben stirbt dran. nicht dort oben, gell? Dort kannst du nicht gut schlagen. Leer sonst ist tot, oder? Nein, Ich habe ihn lebe noch. getötet. Hä? Wie Ja, hat der? Mo, es er ist hat den Block unmöglich. können abbauen. Nein, er ist ja der! Er hat ihn abgebaut. Was Nein, weisst- abgebaut? Lars, ich gebe dir noch einen siebten Also bei Brust. mir ist er weg, der Block. Okay, Block. bei mir darum nicht. Lars, hier hinten. Komisch. Ah, easy, Nein, sorry. ich habe ihn easy gerackt. Ja, Muss das einfach ist schon. aufpassen. Ja, ich weiß aber Es nicht, ob ist der immerhin andere noch auch noch gelb irgendwo da am ist. Stimmt, der gelbe gibt's auch noch. Sollen wir heute noch einen Bogen machen, Vierer? Ich hätte den Bogen. Ich habe auch einen Bogen, ich habe mir heute einen gemacht. Warte, ich kann euch sonst sagen, wo sie sind. Nein, das ist Ich habe kein Cheating. Pfeil. Das darf man nicht Ja, ich machen will in der auch. Aufnahme. Sonst wäre ich nicht so das Problem. Ich habe sie gefunden. Ja. Vielleicht stirb ich im Fall. Ich habe sie zwei, habe ich. Meine Das Maus ist hat nur wieder noch ein verdreht. Grüner. Der sieht immer, manchmal macht meine Maus so, dass ich dann so in den Himmel schaue. Ja, aber es ist Account. Ich weiss Bei es mir nicht. passiert das nie und nachher, sobald ich mit deinem Account etwas aufnehme, Weiss irgendjemand von verleben, euch, was das könnte sein, was auch unlogisch ist. Aber es wäre noch cool, wenn man das das könnte. ist wirklich so noch Aber nie erlebt. Livio hat mal noch gesagt, man sollte den Treiber neu installieren. Vielleicht bringt das etwas. Aha, logisch. Aber nee, von der Maus, wenn es bei deinem Account auch so ist. Ich weiss Ja, es ist nicht. schon nicht komisch. Wo ist echt der Grü? Ah, der Gelbe ist der, doch nicht. Wo ist Grün ist der Base. Doch, ja, nein, ich muss heute zurück mit Ein Gold. gelber ist ihr Base mit Bogen. Ja, der Gelbe. Und der Grüne auch. Grün ist bei Lila der Base. Oh, mit Bogen. Aber er hat, glaub, keinen Bogen. Ich habe keinen Bogen gesehen. Er hat nur eine Brust. Ja, vielleicht kommt wieder mal ein Ah, Timelapse, okay, das ist der ist Standard bei, Er ist equipped, ja. bei Bed Wars. Weil, ja. Es Machen wir könnte, heute ein paar weil, tausend Blöcke. Ich werde ihn jetzt, kannst du mir noch zu essen mitbringen, wenn du daheim bist, wenn du wieder vorkommst? Ja. Probier du den Gelb, er hat einfach halt den Bogen, gell? Er hat den Bogen, der Grün, sorry. Zurückwechseln, zurückwechseln. Bin ich gestorben. Nein, Sebu, was machen wir? was? Der Gelbe geht nach. Ja, Fokus den einen jetzt einfach zusammen. Wo gehst du durch? Durch die Mitte? Oder die Nein, Leute ja, jetzt nein, der gegeneinander kämpfen. Ah, ja, das ist könnte man auch. unwahrscheinlich. Das macht Ja, sie es sehr ist unwahrscheinlich, aber. Ja, nur den Vierer. Hast du das Gold hinten eigentlich auch genommen? Ja. Wie viel Gold hast du gehabt? 9. Ja, ich hatte noch 13 Gold in der Truhe. Sonst. Schiessest du? Nice. Wurde von 45. Ah. Shit, hat er schlecht geschlagen, hat mich kein einziges Ja, Mal er war getroffen. verdammt überrascht gewesen von der Enderperle. Sicher nicht. Du darfst doch reden, was du willst. Wir sind Ja, aber gut ich sage ihm schneiden. doch einfach immer, dass er dort ist. Das ist doch mein Problem. Ich schneide die einfach immer raus. Nicht? Okay, höher. Jetzt würde ich heute nicht mehr Ja. sagen, weil jetzt kommt ein hure guter Move. Beruhig. So, Du. Fick! Ja, GG an dieser Stelle. Ach, Ich weiss nicht, aber Was hast du? Bist du am Übergehen? Ja, ich war im Fliegen gewesen, so. Aber ohne Spass, Siro, du hast eigentlich wirklich viermal nacheinander getroffen. Ja, und dann hatte ich oder den so. 13er Bogen gehabt. Ja, Also, das war es gewesen mit dieser Folge. Gell, Lersu? Jo! Was sollen sie jetzt machen, Zuschauer, wenn sie noch dran sind? Zuletzt noch fast abonnieren. Und was noch, Sebu? Bis sie brennt! Und keine Drogen nehmen. Und das kann ich rausschneiden. Nicht ein Pipi einfach. Auf jeden Fall abonniert die und ja, wenn ihr bis jetzt geschaut habt, schreibt #Elchruf. Könnt ihr bitte alle mal machen. Also, ade zusammen und merci fürs Vorbeischauen. Ade, Euer merci. Fitzbär. Tschüss. Tschüss.